Ja, hallo zusammen Leute, willkommen zu meinem Video. Ihr habt ja gemeckert mehr oder weniger, dass ich mehr Videos machen soll. Und ich weiß nicht, wer bei mir Facebook so abcheckt, sind ja nicht so viele. Also wer noch nicht von euch bei Facebook bei uns geliked hat, beziehungsweise bei mir jetzt, dann macht das mal. Link findet ihr natürlich unten in der Videobeschreibung. Und wer das schon gesehen hat, weiß natürlich, dass ich mir eine GoPro gegönnt habe. Und mit der Kamera, mit der ich jetzt hier aufnehme. Wie gesagt, die GoPro ist jetzt mehr oder weniger nur dafür da, dass wir jetzt so ein bisschen auch halt quasi Autoszenen drehen können. Und genau das machen wir. Wie oft jetzt schon, ich glaube bestimmt mindestens 10, 20 Mal wurde geschrieben, dass ihr Soundtest haben wollt von meinem Auspuff. Kann man zeigen? Das ist schon was etwas dicker. Ich meine, das ist ein Super Sprint. Was genau? Keine Ahnung. Ich habe das nur mal gegoogelt, die Nummer. Auto ist schön warm. Auspuff, ja, auch. So, wir machen jetzt die GoPro daran und dann mache ich mal ein paar Soundaufnahmen. Einmal, also ich werde auf alle Fälle mehrere machen. Eine mit Gas, eine ohne Gas, also sprich mit der Gasanlage. Dann auf Benzin wieder. Und dann könnt ihr auch mal so den Unterschied hören. Ob man überhaupt einen Unterschied hört, weiß ich gar nicht. Gas und nicht Gas, keine Ahnung. Aber das testen wir jetzt einfach mal. Wir sind hier im Industriegebiet in Viersen. Und können wir mal gucken. Vielleicht machen wir dann noch 0-100 oder sowas. Keine Ahnung. Ich weiß nicht, wer das sehen will. Interessiert mich zwar auch mal, wie schnell der auf 0-100 geht. Aber ich glaube nicht, dass es so schnell ist. Ja, ich fahre jetzt mal hier die Straße runter und dann können wir uns mal ein bisschen soundtechnisch die Sachen anhören. Und ja, wenn ihr Bock habt, wie gesagt, dass ich so random Videos zwischendurch auf die Schnelle machen soll, dann schreibt das bitte in die Kommentare. Ich habe da richtig Bock drauf jetzt. Wie gesagt, GoPro und Digicam immer griffbereit und dann geht das rund. Gut, ich mache die jetzt dran und dann Abfahrt. Also, Soundtest. Ja, wenn euch solche Videos gefallen, dann sagt mir auf alle Fälle Bescheid.
Und schreibt mir in die Kommentare, wie gesagt, ob ihr Bock darauf habt. Wir haben ja noch ein paar andere BMW-Kollegen, die haben ja auch Sportauspuffe. Magna Flow, Novus, Eisenmann und so weiter. Also wenn ihr Bock darauf habt, wie gesagt, ab in die Kommentare damit. Liked das Video, abonniert meinen Kanal, verbreitet ihn, teilt, was auch immer. Wie gesagt, wenn ihr Bock habt auf solche kurzen Videos, die mal eben, was ich so nebenbei mache, dann, wie gesagt, schreibt mir das und dann sehen wir uns auf alle Fälle in der nächsten Zeit wieder. Und wie gesagt, wenn ihr darauf Bock habt, werden noch öfter Videos folgen. Also, haut rein. Peace out.